Es sind zwei Kinder. Sie stehen an einem Fluss. Das eine fällt hinein, das andere lacht es aus. Das eine schafft es nicht allein, der Vater hilft ihm raus. So werden sie groß, wissen voneinander, ohne sich zu kennen, wachsen auf, ohne den Hauch einer Ahnung, wie sie sich benennen sollen. Und egal wie sehr sie es wollen, egal wie sehr sie versuchen, sich zu erinnern, bleibt das Sich-Kennen allenfalls ein fernes Gefühl aus den Köpfen von zwei noch ferneren Kindern. Sie wühlen beide in ihren Köpfen. Sie finden ein dumpfes Gefühl. Es ist kein schönes, es ist nur so fern, weil der Kopf nun an es gewöhnt ist. Und so schauen sie zu, wie der Frühling vergeht, wie der Wind die letzten kalten Lüfte verweht und genießen, wie er die Scham vom tollpatschig und Ungezogensein wegträgt. Der Fluss wird ruhiger. Nun glätten sich die Wogen, der Sommer ist heiß, kein Tropfen kommt von oben, es ist dürr. Zermürbend trocknet der Fluss bis auf sein Bett aus. Auf dem nun rissigen Grund steht ein nun herangewachsenes Mädchen und betrachtet ihren Fund. Es ist ein Puzzleteil und sie denkt sich, wo eines ist, müssen noch mehr sein. Es sucht und sucht und hört ein Lachen, das sie nur allzu gut kennt. Sie schaut auf und sieht einen fröhlichen Jungen am Ufer. Sie fragt, ob er ihr helfen könne. Sie schaffe es nicht allein, er kichert, er sei ein ganz tauglicher Sucher. Und gemeinsam scheinen die Puzzleteile aus dem Boden zu keimen.